Die Erde unter meinen Füßen beppt Von den Erdenhofschlacht der Pferde. Im Kalopp stürmen sie davon, Wild und gezähmt aufgescheucht, Zur Flucht nach vorn. Doch in ihren Mähnen verfingen sich meine Wünsche, Meine Sehnsucht mit ihnen zu fliehen. Welter Geruch liegt in der Luft Und Wehmut und ein wenig Neid. Und am Horizont tanzen kleine schwarze Punkte. Und die Erde, auf der ich stehe, Hat sich schon wieder beruhigt, Als wäre es nur ein Traum gewesen Von Freiheit oder die Ahnung von Unfreiheit. Ich bin der Zähne, In der Zähne, der Lebertau. Untertitelung des ZDF, 2020 Gel koparmış, yabansı ürkmüş, ileriye koşan atların yelelerine düğümlenir arzularım, hasretin onlarla firari. Hava at kokusuyla dolu ve acıyla ve biraz da imrenme, gözleriminde küçücük siyah noktalar oynaşır ve üzerinde durduğum bir yeryüzü yeniden dinginliğe kavuşur. Sanki bir düştü olup biten, özgürlüğün düşü ya da sezgisi tutsaklı. Müzik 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 Müzik